Bismillahirrahmanirrahim. Es gibt wieder eine gute Nachricht aus der Zentrale. Am 15. und 16. November haben wir hier eine wunderbare Bildungsmesse. Bildungsmesse einmal am Samstag, den 15. für die jungen Männer und am 16. für die jungen Frauen. Ja, da wird viel angeboten. Also ich empfehle, da dabei zu sein. Ich glaube, 60 Anbieter soll es geben. Und Bertus Sabu wird allen jungen Leuten zur Verfügung stehen. Und ich glaube, es gibt sehr viele Internas auch, die dort eben die Runde machen werden. Aber auch externe Anbieter werden da sein. Also ich schätze mal, dass die Bundeswehr da sein wird, die Polizei wird da sein. Also es werden andere Firmen auch da sein. Und mehr spricht sich halt darum, dass in der Jamaat die Qualifikation steigt und die jungen Leute immer besser aufgestellt sind und natürlich auch größere Ansprüche haben und deswegen muss mehr angeboten werden. Also ich empfehle Ihnen auf jeden Fall dabei zu sein. Es gibt viel zu sehen und natürlich Essen gibt es auch. Also Sie werden nicht verhungern hier. Also ich empfehle auch für diejenigen, die weiter anreisen, dass also für einiges gesorgt sein wird. Ich hoffe, Sie hier zu sehen und erwarte, wie gesagt, am Samstag die Männer und am Sonntag die Frauen hier in Bertus Sabu. Vielen Dank und alles Gute. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.